Ja. Het is niet voor die bollen, hè? Nee, ik had ook straks een dat dacht van handwerk. Het was nog groot. En het valt geloof ik dat nu gaat het naar de zon. Dat is een kijken. Dan niet goed uitrijden. En dan kan je boven de laagjes maken. Maar ik zeg, het ene stuk heeft beter over de dag gaan halen. Die 40 Grad Lenkwinkel. Aber du siehst ja, der Dorhänger ist auch sehr kribbelig, der läuft sehr schnell. Und dann die Deichsel, ne? Wenn einmal irgend so ein Stein oder einen kleinen Stein oder so, ne? Bleibt das immer dann stehen, das versucht wieder die ganze Fertig auch schon. Aber ich finde, das ist, mal das links rechts. Genau. Ich finde, also ist jetzt das, was ich mir so vorstelle.
entscheide nicht so, dass ich jetzt Geld in den Business gebe. Nicht mehr. Aber die Schwierigkeit ist ja, wenn ich sage, komm, ich habe 100.000 auf der Bank, ja, dann muss ich aber auch nur 10 Jahre von leben. Ist das viel? Ich glaube nicht. Nee, das ist mein Hauptgrund. Da wüsste ich jetzt nicht, wo willst du das machen lassen? Das verstehe ich nicht mehr. In die Waschstraße reinfahren. Ach so, einfach durchballern. Ja. Jo, dann da gibt es zum Beispiel das notwendige Globus. So ist ein